vor saunen des simmels jetzt erklingen zur schönen weihnachtszeit wenn die engel sich schaben beginnt im herzen gemütlichkeit auch der weihnachtsmann muss sich nur spuken packen die geschenke vielleicht auch ruten plätzchen sind dann noch zu backen im schuppen nur noch das holz zu hacken im wald die schöne tannesuchung öfters lächeln statt zu fluchen den kindern sagen seid schön lieb weil es sonst nur die gute gibt beim bauern noch die ganz abholen stiefel fetten auch die sohlen kaminholz in der stube schichten den schlitten für die kinder richten wesen schaufel sand hinstellen weil die verwandten sich den steich sonst prellen habe ich da nunmehr nichts vergessen rutschgefahr und weihnachts essen die stube warm die tante steht wie schnell doch bloß die zeit vergeht sie ist gekommen die schöne weihnachtszeit da sprechen wir doch mal einer von gemütlichkeit